Ja, heute soll es um den nächsten Käse gehen, den letzten vor der Türkei, also vor dem Türkei-Käse. Mehr dazu nach dem Intro. Herzlich willkommen bei Hazelnut Adventures. Wir sind zurzeit nicht auf Reisen, aber wir haben ja diverse andere Sachen gemacht, unter anderem den Käse. Beziehungsweise ich habe insgesamt jetzt drei Käse gemacht. Einen Bergkäse, den habe ich ja schon geöffnet, das habe ich ja schon in einem Video auch gezeigt. Dann habe ich einen Schnittkäse gemacht, darum wird es heute gehen. Und dann haben wir das eigentliche Ziel gemacht, den Käse in den Bergen in der Türkei. Das ist also ein richtiger Bergkäse und der braucht noch ein bisschen, der muss noch ein paar Wochen reifen, aber dann werde ich auch den entsprechend mal öffnen. So, jetzt zeige ich euch die Käse nochmal und wie das Ganze jetzt geöffnet wird. So, hier haben wir diese beiden Käse. Wir haben auf der rechten Seite hier den Käse, der heute geöffnet wird. Das soll ein Schnittkäse sein mit Kräutern. Und auf der anderen Seite die etwas größere Nummer. Das ist der Käse aus der Türkei. Den Schnittkäse habe ich gemacht aus knapp 5 Litern Milch und der andere aus knapp 15 Liter Milch. Aber wie gesagt, den haben wir ja in den Bergen in der Türkei gemacht. Das könnt ihr euch da auch nochmal angucken, wie wir das da gemacht haben. Es war eine sehr spannende Geschichte eigentlich auch. Die Produzenten liefen draußen rum noch. Und ja, genau, guckt es euch an. Das ist interessant. So, und ja, jetzt werden wir hingehen und mal diese Käse öffnen. So, ich habe das jetzt hier mal soweit vorbereitet. Der sieht eigentlich ganz gut aus. Hier diese Placken hier oben, das ist vom Tellerrand noch gewesen. Da müssen wir einfach mal gucken. Ich denke, da ist nichts mit passiert. Er hat eine Wachshaut, deswegen sieht er so ein bisschen dunkel aus. Aber interessant ist, dass natürlich was drin ist. Und da werde ich jetzt hier einfach mal einen Schnitt ansetzen und dieses Teil durchschneiden. So, das geht ein bisschen schwieriger als gedacht. Und so sieht er von innen aus. Und da würde ich pauschal mal behaupten, das sieht nicht gut aus. Ich befürchte, dass dieser Käse kaputt ist. Ja, gut sieht er jetzt nicht wirklich aus. Von der Konsistenz her ist er eigentlich okay. Riechen tut er eigentlich auch wie Käse, aber wie gesagt, das sieht so aus und hier ist auch ein Stück abgefallen. Weiß gar nicht, soll ich das jetzt probieren? Gehe ich dabei hops oder was? Keine Ahnung. Ich probiere mal. Hier ein kleines Stück. Ja. Das schmeckt nicht. Wenn man sich das also anguckt, der hat zu viel Kräuter da drinne. Da habe ich es ein bisschen übertrieben. Und ich versuche jetzt hier nochmal so ein Stückchen abzuschneiden. Ja, also dieser Versuch, würde ich sagen, der ging ein wenig in die Hose. Das sind jetzt etwa, ja, wann habe ich den gemacht? Im Juni, Juli, August, September, Oktober, November. Das sind, naja, sagen wir mal so 4 Monate müssten es jetzt mindestens gewesen sein. Arbeit, die pauschal jetzt mal für die Katz waren. Ja, schade, aber lässt sich nicht ändern. Ich hoffe, dass der andere entsprechend noch ein bisschen besser ist, dass der besser geworden ist.
Ja, was machen wir da jetzt mit? Keine Ahnung. Wie gesagt, ich denke, der ist jetzt kaputt gegangen und lässt sich nicht weiter verarbeiten. Einen Versuch mache ich noch. Ich nutze mal unseren Airfryer und versuche mal hier ein bisschen was zu schmelzen. So, ich mal gucken, vielleicht wird das mal ein bisschen was. Ich gebe mal hier so ein bisschen in die kleine Schüssel hier. Ich schneide hier mal noch ein etwas größeres Stück ab. Ihr seht, das ist diesmal kräftig in die Hose gegangen, glaube ich. So, da ist noch ein bisschen was dran hier, das muss noch ab. So, das legen wir da mal rein. Und das kommt jetzt in den Airfryer. So, tun wir das mal hier rein. Schalten den Airfryer mal ein. Powern wir mal auf 200 Grad und 4 Minuten. Und dann schauen wir mal, was dabei jetzt rauskommt. So, 4 Minuten war der jetzt drin. Gucken, was passiert ist. Mal rein gar nichts. Er ist ein bisschen weich geworden, aber ja. Nein, das ist eine Katastrophe. Ja, wie man sieht, es ist nicht ganz so einfach, einen Käse zu machen. Der erste ist wunderbar gelungen, das habt ihr im Video gesehen. Dieser zweite hier mit diesen ganzen Kräutern drinne, das ist, würde ich sagen, eine Vollkatastrophe. Er riecht eigentlich, geht so. Also ganz so schlecht riecht er jetzt nicht. Ich kenne diverse Käse, die gekauft worden sind, die ich mal gekauft habe, die auch so gerochen haben. Aber erstens von der Konsistenz her sieht er nicht gut aus, er bröckelt und wir sehen es jetzt auch hier beim Erhitzen, das funktioniert nicht. Also, zweiter Versuch, diesmal misslungen. Jetzt haben wir noch einen Käse im Kühlschrank und das war wieder ein Bergkäse. Das hier sollte ein Schnittkäse sein. Der lässt sich nicht schneiden, das ist für Schnittkäse schlecht. Aber jetzt haben wir noch einen Bergkäse im Kühlschrank und ja, wie schätze ich den so ein? Gute Frage. Also wir haben diesen Bergkäse dann in den Bergen ja auch produziert. Er kam gekühlt auch hier nach Deutschland. Das war alles ist kein Problem. Er sieht soweit von außen ganz gut aus. Das ist, ja, war das bei dem jetzt hier auch der Fall? Sah der auch von außen gut aus? Weiß ich nicht. Also ich habe schon von Anfang an gedacht, dass dieser Käse hier ein bisschen sehr dunkel war. Das liegt daran, dass ich zu viele Kräuter genommen habe. Das sehe ich jetzt auch ein. Und bin ein bisschen traurig, dass meine Arbeit jetzt hier mehr oder weniger kaputt gegangen ist. Aber ich hoffe jetzt auf diesen nächsten Käse, dass der besser geworden ist. Und da werden wir noch ein paar Wochen jetzt warten, bis wir diesen öffnen. Bleibt bis dahin weiterhin gespannt. Wir gucken zusammen, ob das Ganze dann was geworden ist. Bis dahin, tschüss.